Wir flüchten wieder mal vor der Hitze. Es gibt hier noch einen weiteren Wasserfall im Litchfield Nationalpark. Der ist, glaube ich, sogar noch ein bisschen grösser. Und das ist, glaube ich, auch der grösste Planschpool, wo man hier schwimmen kann. Jetzt gehen wir mal schauen, ob der so schön ist wie der von gestern oben. Vielleicht habt ihr ja auch schon gemerkt, dass hier eigentlich alle Attraktionen mit Schwimmen verbunden sind. Aber wirklich, was willst du anders machen bei dieser Hitze? Die Abkühlung hat es jetzt echt wieder gebraucht. Die Hitze ist einfach mörderisch. Wir sind jetzt aber schon wieder zurück im Outback und die Klimaanlage läuft auf Hochtouren. Wir haben uns extra noch ein Stück Straße gesucht, das verlassen ist, weil wir hier noch mal ein paar Aufnahmen machen wollen. Wir haben das euch nämlich gar noch nicht gesagt. Wir sind ja nicht einfach nur so da, sondern wir sind im Auftrag von Travelers Autobahn unterwegs. Wir machen für sie den Roadtrip hier durch die 2 Nationalparks und im Gegenzug kommen sie ein Video von uns über. Darum machen wir hier nicht nur die Vlogs für euch, sondern drehen auch ein kleines Highlight-Video. Ja, für da wollte ich jetzt hier noch ein bisschen Drohnen fliegen. Ich habe einen Shot im Kopf, wo das Auto ein bisschen vorfährt und die Drohne von weit oben drüber fliegt. Ja, ich bin gespannt, aber ich glaube, es wird recht nice. Mal schauen, ob das geht, aus dem fahrenden Auto raus. Das hat eigentlich recht cool ausgesehen. Jetzt ist noch ganz so. Mission erfolgreich. I've been praying through the evening. I've been praying through the night. Asking every higher power for a meaning, for a sign. Ich glaube, es hat sich gelohnt, sind wir extra rausgefahren. Wir haben, glaube ich, die Shots im Kasten, die wir noch gebraucht haben für die Abschlussszene vom Highlight-Video, wo wir halt so schön in Sonnenuntergang davon fahren. Und ja, jetzt fahren wir zurück zu unserem Campingplatz. Zum Glück ist es nicht weit, dann müssen wir nicht noch im Dunkeln heimfahren. Und dann gibt es heute oben, glaube ich, nochmal Pasta, ein bisschen Wein. Und dann haben wir dann morgen nochmal einen letzten Tag mit dem Camper, bevor wir ihn dann am Samstag zurückgeben müssen. Ja, ich bin schnell vorbeigegangen die Woche. Aber morgen wartet noch ein Highlight. Das sehen wir dann. In dem Fall bis morgen. Guten Morgen! Nein, es geht nicht auf Safari, aber wir holen hier jemanden ab heute.
Und zwar haben wir gestern einen Helikopterpilot kennengelernt, der hier dafür zuständig ist für die ganzen Flüge über den Nationalpark. Wir haben uns ein bisschen mit ihm angefreundet und so. Und es ist so, für das, dass wir immer Mitfahrgelegenheit in unserem Camper geben zum Helikopterstartplatz, bekommen wir einen 5 Minuten Helikopterflug über, gratis natürlich. Ja, die Möglichkeit wollen wir uns natürlich nicht entgehen. Wir sind noch nie im Leben Helikopter geflogen. Jetzt müssen wir nur noch schauen, je nachdem, irgendjemand von uns müsste wahrscheinlich den Camper wieder zurückfahren. Darum weiss ich noch nicht, ob das klappt, dass wir beide mitfliegen können. Aber ja, wir schaffen es auf jeden Fall sicher, ein paar mega coole Aufnahmen zu machen von diesem Flug und ich bin schon mega gespannt. Dort ist das gute Stück. Geil. Ein riesen Ding. Können wir den Vogel noch schnell voll tanken. Ich habe gerade alle Pre-Check Flights. Yeah. Der Vogel ja auch nicht abstürzt, wenn wir da sind. The fuel is lighter than the water. Make sure it's blue. And this is called the anti-torque rotor. So Yeah. it produces thrust that goes against the torque. And you use the foot pedals to control it. So is this one actually the one that is for steering and that one is for When going we're up? hovering, this one steers it, or Yeah. points it in the right direction. When we're flying, these guys Oh, hold okay. it straight, and this just trims it. Yeah, it seems a lot more difficult than flying a drone. I think you just pay attention a little bit more to the details Yeah, because you're sitting in it, you know. ja, sure. But aerodynamically, it's the same. Ach krass, dass wir da alles wissen zum seinen Fliegen. Tim fliegt schon seit 16 Jahren. Weißt du also, wie es geht? Worn these before? No. Cool. So these are Lightspeed Zulus. They've got what's called active noise reduction, and they're really good. Also with your cameras, keep them inside the frame. Also wir fahren jetzt gerade einen Tim hinten an zum Heli-Landeplatz. Es ist jetzt eben so, wir fahren mit ihm runter, dann nehmen wir ihn mit unserem Camper wieder zurück zum Startplatz. Und dann können wir beide zusammen wieder überfliegen und er fährt uns dann wieder rauf. Das heisst, er fährt extra einmal mehr, dass wir beide zusammen fliegen können und nicht nur jemand von uns. Mega cool. Ich habe eigentlich nicht damit gerechnet, dass ich auch mitfliegen kann. Jetzt haben wir unseren ersten gemeinsamen Helikopterflug zusammen. Und mega cool, dass die Türen weg sind. Das heisst, es ist wirklich sicher mega intensiv dann mit dem Wind und so. Das ist doch mal ein perfekter Abschluss von unserem Roadtrip hier. Ja, mega. Also wenn ihr mal Northern Territory sind, mtr.com.au, that's the one. Den müsst ihr gehen. Oh mein Gott, wie geil. Oh krass, mega Ja. cool. Mega. Dem Helikopterflug kommt auch unser Ende von unserem Roadtrip. Wir hätten uns das echt nicht besser ausmalen können. Es war mega cool. Die Zeit ist so schnell umgegangen. Wir hoffen, euch hat es gefallen, ein bisschen dabei zu sein. Wir haben heute jetzt noch den letzten Tag hier im Park. Morgen geben wir dann das Auto auch schon wieder ab.
Ja, wir hoffen, wir haben jetzt auch mal noch eine andere Ecke von Australien gesehen. Meistens sieht man eher so ein bisschen die Ostküste und den Norden gerade ein bisschen Vergessenheit. Aber ich hoffe, wir haben euch jetzt so ein bisschen Lust drauf machen. Es gibt übrigens noch viel mehr zu sehen. Wir haben jetzt nur wirklich einen kleinen Bit gesehen vom Outback. Aber ich glaube, es hat einen guten Eindruck, also mal einen guten Einblick gegeben, wie das hier so läuft. Hier natürlich auch nochmal ein ganz grosses Dankeschön an Travelers Autobahn, dass wir den ganzen Roadtrip mit ihnen hier machen können. Wir verabschieden uns hier an dieser Stelle und hoffen, ihr habt Spass gehabt an dieser Videoreihe aus dem Norden von Australien. Falls ihr noch nicht abonniert habt, dann wird es jetzt höchste Zeit, abonnieren. Und wir verabschieden uns. Macht's gut und bis bald. Tschüss zusammen. Tschüss!